Ja, hallo zusammen. Ich heiße euch herzlich willkommen zu meiner Feedback-Runde und der Aussage, wie es weitergeht. Vorab, das wird ein Video ohne Hintergrundmusik, sondern es wird halt nur Gerede. Ich versuche mal an einem oder dem anderen Ort ein bisschen was einzublenden, dass ihr vielleicht ein bisschen was seht von dem, was ich jetzt erzähle als Feedback. Aber ja, tut mir leid, mehr gibt es nicht in diesem Video. Also wenn euch das Feedback nicht interessiert oder ihr nicht wissen wollt, wie es weiterhin in Zukunft weitergeht, dann wartet auf das nächste Video. Wobei ich empfehle euch mindestens den Teil, wie es weitergeht, anzuschauen. Dann gibt es sicher 1, 2 interessante News. Also viel Spaß beim Video. Ja, hallo. So, also das Feedback dieser Reise. Zusammenfassend kann ich wirklich sagen, für mich war das nach der Weltreise die schönste Kreuzfahrt, die ich erlebt habe. Also diese 4 Monate, bei der ich mit der Crew zusammengewachsen bin auf der Weltreise mit AIDA, die war wirklich genial, halt weil du wirklich in 4 Monaten natürlich unglaublich viel von der Crew miterlebst, mit der Crew zusammen erlebst. Von dem her, das war wirklich ganz cool. Und ich hatte bis jetzt viele schöne Reisen. Also ich mag mich wirklich noch an die Reise mit der AIDA Sol in die Karibik und zurück in über 40 Tagen. Auch eine Weihnachts-Neujahr-Reise. Auch die war richtig toll, wirklich richtig toll. Aber diese Reise war noch ein bisschen länger mit 2 Monaten. Ich hoffe, ihr hört mich gerade, denn es windet wieder und der neue Schutz ist noch nicht angekommen. Diese Reise war echt richtig toll, dieses Mal mit der Mein Schiff. Auch die 2 Monate waren sehr intensiv für mich bezüglich Kontakt zur Crew. Also ich habe auch da wieder wirklich richtig coole Leute kennengelernt. Es fällt mir immer schwer, nach 2 Monaten oder nach 4 Monaten, meistens schon früher, mich wieder von dem Schiff zu verabschieden, viele Freunde zurückzulassen. In dem Bewusstsein, wahrscheinlich trifft man sich nie wieder. Es kann immer mal sein, aber ich denke nur schon heute beispielsweise von der Weltreise 2019, da gab es nicht mehr so viele Treffen. Das ist einfach so. Ich habe noch 2, 3 Leute, 4 vielleicht, noch mal gesehen, jetzt in den nächsten 3 Jahren. Und ich war fast durchgehend auf Schiffen unterwegs. Wie will denn das sein, wenn ich irgendwann wieder normal arbeite? Von dem her, ja. Was kann ich zu den Reisen selber sagen? Die letzte war definitiv die verregnetste, also das ist definitiv so. Aber es hatte richtig krasse Highlights. Also woran ich mich glaube immer erinnern werde, ist diese Food Tour in Port Klang. Das war was Geniales. Das habe ich nur schon bereits wieder beim Film schneiden und übersetzen jetzt gesehen. Das war was so Schönes. Das werde ich echt nicht mehr vergessen. In Singapur selber ist es, glaube ich, für mich die Highlights immer noch der Nachtsafari, obwohl ich langsam gefühlt immer kritischer gegenüber Zoos und Aquarium bin, ist das doch immer noch ein Highlight, so leid es mir irgendwie tut. Und das Zweite, was für mich echt genial war, war die Wanderung im Urwald von Singapur. Hätten wir nur einfach mehr Zeit gehabt. Das wäre wirklich so, was ich da alles an Wildtieren gesehen habe. Und ich glaube, es wäre noch so viel mehr möglich gewesen. Das wäre echt, oder das war richtig cool. Das wäre so Singapur. Port Klang, wie gesagt, war es die Food Tour. Definitiv die Food Tour. Jetzt überlegen, Penang. Schwer zu sagen. Penang hat einen wunderschönen Nationalpark. Der ist echt richtig top. Aber auch die Orang-Utans haben mir sehr gefallen.
Also einfach von der Überlegung her, dass sie halt wirklich Orang-Utans auffangen, die pflegen und versuchen irgendwie wieder auszuwildern. Also das ist wirklich das Ziel von allen, die vor Ort sind, bis auf diese 2 Stücke, der Älteste und die Älteste. Das finde ich an sich ein wunderschönes Projekt, einfach von dem halt, was ich mitbekommen habe, immer in der Hoffnung, dass das, was ich erfahren habe, auch die Wahrheit ist. Langkawi. Langkawi ist eine geniale Insel, gefällt mir wirklich richtig gut. Schwer zu sagen. Also ich glaube, von den Bildern her wäre es der Segelausflug. Da hatte ich eine unglaublich coole Crew. Also ich muss echt auch vorstellen, jetzt von all den Reisen war der einzige Guide oder die einzige Guidin, war eine Dame, wenn ich mich nicht täusche, die mich jetzt angeschrieben hat auf YouTube, so von wegen, so cool, ich habe so lange gewartet auf diesen Film. Und das ist die einzige Person von Landseite oder von irgendwelcher Seite, die mir schreibt, fand ich echt richtig cool. Das fand ich richtig cool, das blieb auch echt richtig schön in Erinnerung. Aber ich hatte auch sonst so viele schöne Momente. Also das ist wirklich eine sehr, sehr coole Insel, muss ich sagen. Dann was kam denn als nächstes? Vietnam. Danach müsste Vietnam sein. Immer nach den Seetagen. Vietnam war für mich, ich glaube, das Mekong-Delta das Genialste, weil es vielleicht das erste Mal war. Ich glaube, es hat mich danach nicht mehr so intensiv geflasht wie das erste Mal, wo wir vielleicht auch an einer sehr späten Zeit dann durch Saigon hindurch gefahren sind, dadurch diese ganze Rollerfahrt bei Nacht gesehen haben. Das fand ich einfach so eindrücklich, das erste Mal das zu erleben. Das war wirklich richtig cool. War für mich aber auch interessant zu sehen, von meinem Empfinden her war es aber auch das dreckigste Land jetzt von diesen, die wir besucht haben. Also ich hatte so das Gefühl, je höher man kam, desto mehr Schmutz hatte es in Flüssen und an Land und so weiter. Also da war Singapur clean rein, Malaysia war okay, was ich gesehen habe. Thailand hatte dann schon gewisse Stellen, wo halt schon mehr Schmutz war. Und Vietnam war dann wirklich für mich jetzt von diesen 4 Ländern das schmutzigste. Koh Samui. Koh Samui. Ich muss halt sagen, ich liebe Schnorcheln. Das wisst ihr, glaube ich, langsam alle auch. Und ich gehe davon aus, darum würde ich jetzt den Schnorchelausflug mit der kleinen Schweineinsel wirklich als mein Highlight von Koh Samui bezeichnen. Wobei es immer wieder sehr, sehr coole Momente gab. Also am ersten Ausflug dieser extreme Regen auf dem Berg oben, unglaublich. Also das war wirklich, es hatte viele coole Momente. Bangkok. Das finde ich noch schwierig zu sagen. Ich glaube, der geilste Moment war die Hochzeit. Das zu erleben, dass man wirklich mit Zufall erstens mal mit solchen Gästen dann auch noch gleich am Tisch sitzt. Das heißt, nicht einfach nur so ein Nachbartisch, stehen 2 auf und vermählen sich oder machen sich einen Antrag, sondern nein, sie sitzen bei mir am Tisch, wir reden, ich darf ein Foto machen, ich darf sie aufnehmen, ich darf es veröffentlichen, wisst ihr, was ich meine? Das war wirklich ein Highlight, hatte aber natürlich nichts Spezifisches mit dem Ausflug selber zu tun, sondern das war einfach nur die Situation. Ansonsten hatte jeder Ausflug seine Highlights. Ich glaube, ich wurde angesprochen, also hier auf YouTube, wie hieß der Ausflug? Abendliches Bangkok müsste er heißen. Ich dachte ja zuerst, nee, das muss so anders sein, aber wie mir jetzt von einem Ausflugexperten an Bord erklärt wurde, muss das dieser Ausflug sein, mit dieser Tuk-Tuk-Fahrt. In der Nacht, wo du halt wirklich zu 10 umherum fährst, gegenseitig überholst, diese diversen Tempel, wo ich halt auch immer wieder andere Ausflugsexperten sah. Also ich habe an diesem Video viele Fotos mit einzelnen Ausflugsexperten und Ausflugsexpertinnen, Entschuldigung. Das war ein wunderschöner Tag
und er hat mich beim Übersetzen echt nochmal richtig berührt, sage ich jetzt mal. Also wirklich, es war einfach schön, in Erinnerung zu schwelgen, was für coole Leute, was für coole Crew auch ich wirklich an Bord kennenlernen durfte. Das ist so, ja. Ja, das sind so meine Highlights von all den Häfen von den 2 Monaten jetzt mit der Mein Schiff 5. An Schiff kann ich sagen, die Crew war genial. Also das spielt echt keine Rolle wo. Ich hatte eine unglaublich coole Crew im Sport- und Sparbereich. Ganz am Anfang war noch cool, so ich glaube die ersten 2 Reisen war noch, ich glaube nicht, dass das geheim ist, Max und Moritz. Nee. Moritz und Max. Ich und Namen. Ich bin so vergesslich mit Namen. Jedenfalls 2 Trainer dabei, die ich noch von der Mein Schiff 6 von Griechenland nach Dubai kannte. Richtig coole Situation. Beide sind eigentlich nicht mehr Trainer für Kurse. Das waren sie davor noch, soviel ich weiß. Und dadurch musste ich dieses Mal Privatkurse nehmen, dass ich sie wieder habe als Kurstrainer. Das war richtig cool. Das war wirklich richtig cool. Ich habe viel Jump Fitness gemacht. Ich habe viel Step Aerobic gemacht, also Step Kurse, keine Ahnung, wie man das besser sagt. Entschuldigung, ich sehe gerade, der Wind schlägt auf das Mikrofon. So, klappt besser. Das war richtig cool. Das war wunderschön. Aber auch im Spar, also wirklich, da hatte ich wundercoole, mein Deutsch ist unglaublich, da hatte ich echt richtig coole Masseurinnen, Bedienstete oder Rezeptionistinnen, sagt man glaube besser, Entschuldigung, das hört sich alles so negativ an. Also das war wirklich richtig schön. Ich hatte eine unglaublich coole Crew im Bereich Theater und Cruise-Direktor und. Also ich hatte wirklich schöne Augenblicke im Bereich des Theaters. Ich durfte coole Sachen sehen, coole Sachen miterleben. Das wahrscheinlich nicht ganz so jeder Gast erleben kann, sage ich jetzt einfach mal. Das war wirklich richtig cool. Ich bekam dieses St. Nikolaus-Kostüm ausgeliehen. Ich konnte an Weihnachten umhergehen und ich weiß es gar nicht. Es müssten etwa fast 300 Geschenke, die ich verteilt habe, an dem einen Tag gewesen sein. Also das war richtig cool. Nee, das waren sogar mehr, aber egal. Das war einfach richtig cool. Also das hat mir richtig Spaß gemacht. Es war ein wirklich cooles Schiff mit einer coolen Crew. Ob jetzt das, und ich kann nicht alle erwähnen, weil ich einfach nicht mehr alle kenne, ob das jetzt die Reiseberatung war, die liebe Marie, die ich gefühlt jeden Tag besucht habe, ob das irgendjemand vom Ausflugsexpertenteam war, das spielt echt keine Rolle wen, ob das die liebe Chefin Julia war oder sonst irgendjemand, das spielt keine Rolle. Alle waren richtig cool drauf, richtig coole Personen. Das war wirklich unglaublich schön, mit denen immer auf einem Ausflug zu sein. Ob das Film- oder Fototeam war, ob das, wie gesagt, jemand aus dem Theater war. Also wirklich, das war richtig cool. Ob das irgendjemand von den Restaurants war. Also ich war halt häufiger in den 3 Bezahlrestaurants mit Hanami, Steakhouse und dem Schmankeln, weil ich so diese Dreiergutscheine mir immer gekauft habe, wo du halt einen Fixpreis hast und dann in jedem Restaurant gehen kannst. Da überall, also wirklich in allen 3 Restaurants, waren so coole Crewmitglieder. Also das ist echt schön, daran sich zurückerinnern. Das war echt richtig toll. Der erste GM, der war so cool. Der war wirklich so cool. Wir hatten ab und zu mal dazwischen ein kleines Gespräch, also jetzt nie wirklich lange oder so. Und ich habe es trotzdem jedes Mal richtig genossen. Ganz am Schluss habe ich ihn dann noch erlebt, als er dann das Schiff verlassen hat, bevor dann der Neue gekommen ist. Und es war einfach schön, wie er sich bei mir verabschiedet hat. Und es war wirklich richtig toll. Es war wirklich richtig toll. Ich habe den Captain kennengelernt,
der dann auch etwa in der Hälfte aufgestiegen ist. Also es gab halt dazwischen auch ein paar Wechsel. Richtig ein cooler Mensch, richtig ein cooler Mensch. Nee, also ich muss echt sagen, das war richtig schön. Ich hatte 1, 2 wunderschöne Erlebnisse, die ich halt einfach, nicht böse genommen bitte, nicht erwähne, weil ich nicht weiß, wer das alles sieht. Ich habe gehört, ich darf es TUI nicht schreiben in meine Mail. Also schreibe ich es nicht, also veröffentliche es auch nicht. Aber ich hatte 1, 2 unglaublich coole Momente mit der gesamten Crew, das ich nicht so schnell wieder vergesse. Das war einzigartig, das war wirklich richtig cool. Das Sicherheitsteam, oh mein Gott, ich hätte fast das Sicherheitsteam vergessen, das war so cool, also wirklich. Ihr seht, ich beginne zu smilen. Es war wirklich, es war einfach richtig cool. Das aber kann ich echt sagen. Das war wunderschön. Ja, ich versuche noch, oder ihr werdet es eigentlich wahrscheinlich sehen. Fertig, Schluss. Ich habe am Schluss noch ein Abschlussgeschenk bekommen, und zwar diese Karte hier. Ich hoffe, man erkennt sie ein bisschen. Das ist eine Seekarte von dieser Region. Normalerweise wird die bezeichnet, bemalt, und man kann die mit Losen dann ersteigern. Ich habe eine weitere zusätzlich bekommen, wo die Route mit Bleistift, glaube ich, ein bisschen eingezeichnet ist. Und zusätzlich, ich habe es durchgezählt, ach, ich weiß es schon nicht mehr, das ist schon länger her, 260 etwa, vielleicht auch mehr, Crewmitglieder unterschrieben haben. Also alle Unterschriften, die ihr jetzt auf diesem Bild seht, sind Crewmitglieder. Und das war einfach richtig schön. Das war wirklich richtig schön. Wenn ich dann irgendwann wieder eine eigene Wohnung habe, wird das hundertprozentig aufgehangen heißt es, glaube ich, auf Hochdeutsch, und wird einen Ehrenplatz bekommen. Das war wirklich richtig toll. Ja, ich glaube, das war es auch mit dem Feedback zur Reise. Wenn ihr Fragen habt dazu, dann jederzeit einfach in die Kommentare schreiben. Und ich erzähle euch eigentlich fast alles, was es mit dieser Reise zu tun hatte. Dann zum Thema, wie geht's weiter? Also vorab muss ich echt sagen, der Plan war ja 2019 starten mit meiner Weltreise. Budget ungefähr knapp 3 Jahre, eher 2,5. Dann kam Covid, und Covid hat doch einiges geändert. Ich habe schlussendlich fast 1,5 Jahre Pause dazwischen gemacht und konnte dann überlegen, 2021 wieder starten. Ja, müsste 2021 gewesen sein, als ich dann wieder gestartet bin. Herbst 2021. Und ich habe so viel erlebt. Es ist kaum nachzuvollziehen, was ich eigentlich alles erlebt habe. Für mich das Interessante, wenig von dem, was ich vorhatte, habe ich erreicht. Die Idee, also ich jetzt mal so kurzerhand, als ich am Anfang ja geplant habe, für etwa 2 Jahre davor habe ich mit Planen zu begonnen, oder 1,5 Jahre, war, ich will unbedingt durch die USA reisen. Und ein zweites Priorität A-Ziel, ich hatte es dazu mal kategorisiert mit A, B, C, D, war Japan zu bereisen. Mit der Hoffnung, eventuell finde ich irgendwo einen Arbeitsplatz, wo ich mit Kindern oder mit Tieren zusammenarbeiten kann, wo man mich brauchen kann. Das wäre so mein Ziel gewesen. Priorität A. Und dann gab es natürlich andere Sachen. Interessanterweise habe ich jetzt davon natürlich überhaupt nichts erlebt. Ich kam kurz in die USA an und Covid brach aus. Ich musste abbrechen und ich habe mich entschieden abzubrechen, zu unterbrechen, vielleicht besser gesagt. Und nach Japan ging es gar nie. Von dem her habe ich diese Prioritäts-A-Ziele nie erreicht. Ich habe mir vorgenommen, einen neuen Job zu finden, irgendwo außerhalb der Schweiz, oder aber irgendwas zu finden, was die Schweiz brauchen könnte, was ich hier herstellen könnte. Auch das habe ich nicht gefunden. Ich habe aber ganz viel anderes gefunden. Ich habe sehr, sehr viel über mich selber kennengelernt, das muss ich echt zugestehen. Ich glaube, es gibt doch einige Sachen, wo ich mich ein bisschen verändert habe.
wo ich gelernt habe von anderen Regionen. Ich nehme immer ein kleines Beispiel, ist für mich, was ich gesehen habe, wir Westeuropäer, das ist nur meine Einschätzung und bitte nehmt mich das nicht böse oder so, aber wir Europäer, wir Westeuropäer mindestens, haben einen gewissen Stolz darauf, was wir erreicht haben. Für uns ist Job und das Finanzielle, das Geld eher wichtig. Und dafür habe ich das Gefühl, haben wir das Soziale mehr und mehr verloren. Also was ich einfach auf meiner Weltreise gesehen habe, ist, je ärmer ein Land ist, desto sozialer wird es. Und zwar mit den Menschen untereinander. Ich kann es nur aus der Schweiz sagen, wir sind auch sozial, indem wir einen Teil unseres Geldes dem Staat geben, was dann wiederum ins Sozialamt wandert, was dann mit dem Sozialamt wieder an sozial schwache Personen ausgegeben wird und. Auch das hat natürlich einen gewissen Grad von Sozialismus, aber dieses direkte, nahe Beisammensein empfinde ich jedenfalls hier in der Schweiz als viel geringer als in vielen ärmeren Ländern. Das ist etwas, das ich ein bisschen kennengelernt habe, wie krass Leute sich gegenseitig helfen, unterstützen, obwohl gefühlt niemand davon wirklich Geld hat. Und trotzdem, der braucht Hilfe, also helfe ich. Und das fand ich richtig cool. Ja, das ist so etwas, das ich für mich auch versuche zu lernen oder gelernt habe, was auch immer. Nee, das ist echt richtig cool. Ja, es gibt so viel, was ich über mich selber kennengelernt habe. Also es war wirklich cool. Ich dachte am Anfang, ich werde irgendwann so ein Hostelmensch und reise im Rucksack um die Welt in Hostels. Musste feststellen, das ist nicht meine Welt. Meine Welt ist ein eigenes Badezimmer. Mir war nicht bewusst, wie wichtig das für mich war oder ist. Ja, nee, das war wirklich eine wunderschöne Zeit. Das Thema geht ja aber, wie geht es jetzt weiter? Langsam muss ich mir natürlich Gedanken machen, denn mein Geld ist nicht ewig, auch wenn ich es gerne irgendwo verschenke an Crewmitglieder oder sonst ärmere Leute. Auch mein Geld geht irgendwann zu Ende und ich kann einfach euch den aktuellen Plan sagen. Es kann sein, dass sich das noch alles switcht, aber es ist einfach mal mein jetziger Plan. Aktuell ist es so, dass ich jetzt dann im Juni für 7 Monate nach London gehen werde, in eine Sprachschule. Ich werde dort versuchen, so schnell, so gut wie möglich Englisch zu lernen, mit der Hoffnung oder mit der Überlegung, dass ich eventuell dann ab 2024 irgendwo einen Job finde auf einem Kreuzfahrtschiff. Ich merke einfach, es ist eine Welt, die mir gefällt. Ich hatte doch mit vielen Crewmembern zu tun. Ich kenne auch ein paar Schattenseiten, die es natürlich auf Kreuzfahrtschiffen gibt, also Angestellte. Das ist mir absolut bewusst. Aber ich finde einfach gefühlt aktuell, heutiger Stand, das wäre etwas, worauf ich mich echt freuen würde. Und deshalb ist das jetzt mal so, sage ich mal so, mein Plan A. Also ich gehe jetzt für 7 Monate nach London und werde dann versuchen, entweder bei der AIDA, bei der Mein Schiff oder sonst irgendeine Reederei einen Job zu finden. Mal sehen, ob es klappt oder nicht. Ja, da kann ich euch eine weitere News geben, die wahrscheinlich für euch viel wichtiger ist, als ich mir das wahrscheinlich zugestehe. Es wird jetzt wahrscheinlich, vielleicht täusche ich mich noch, einen Film geben, wo ihr seht, sorry, es windet wieder, wo ihr seht, wie ich nach London reise. Dieser Film wird der letzte sein, der auf Hochdeutsch ist für die nächsten 7 Monate. Und zwar einfach aus dem Grund, ich habe das gesehen, als ich in LA in die Englischschule gehe. Wenn ich Filme mache und durchgehend in Deutsch denke und rede und dann noch übersetze in Deutsch, macht es mir das massiv schwieriger, mich in diesem Englisch-Modus zu bleiben, dass ich auch wirklich schneller und intensiver Sachen auf Englisch lerne. Das ist so etwas, das ich in diesen 2 Monaten LA echt
gemerkt habe, ich darf nicht durchgehend ins Deutsche wechseln. Ich habe mit meiner Mutter und Freunden, mit denen ich öfters Kontakt habe, schon bereits abgemacht. Entweder einmal im Monat oder ihr sprecht mit mir Englisch, aber sonst werde ich nicht darauf reagieren. Ich glaube auch nicht, dass zu viele Filme kommen, also versteht das nicht falsch. Es wird jetzt nicht einmal wöchentlich einen Film geben, aber mindestens einmal im Monat versuche ich eine Zusammenfassung. Ja, es wird dazwischen einen weiteren Film geben, der nicht auf Englisch ist, sondern auf Schweizerdeutsch. Und zwar, wenn ich ins Tanzlager gehe nach Sizilien für eine Woche. Aber was ich euch sagen kann, jeder Film, egal ob er in Schweizerdeutsch oder aber in Englisch ist, er wird mit Hochdeutsch untertitelt sein. Und zwar nicht automatisch übersetzt, sondern von mir geschrieben. Das heißt, es steht da auch drin, was ich meine und nicht das, was ich sage. Also es kann gut sein, dass mein Englisch so schlecht ist, dass man vielleicht ein paar Sachen falsch ausgedrückt habe, aber mindestens ihr werdet dann das lesen können, was ich wirklich meinte damit. Ich kann nur sagen, auf dem Handy oder auf dem Smartphone ist es oben rechts, kannst du auf dieses CC drücken und dann sollte es deutsch untertitelt sein. Wenn es eine andere Sprache ist, müsst ihr, glaube ich, etwas länger draufdrücken und könnt dann auswählen, ob Deutsch, Englisch oder Japanisch. Aktuell habe ich diese 3 Untertitel jedes Mal. Entschuldigung für den Wind. So. Glaube ich wieder besser. Es ist echt schwierig, wenn ich nicht mehr diesen Windding habe. Ich hoffe, der kommt bald. Ich habe den bestellt. Ja, das wären jetzt so die Pläne. Also wenn ihr sonst eine andere Idee habt für mich, dann nur her damit. Schreibt es in die Kommentare. Wenn ihr eine Idee habt, was ich sonst machen könnte, wo ihr mich sehen würdet, dann nur her damit. Ich habe schon gesagt, mein Traumberuf wäre es, auf dem Schiff die Crew zu verwöhnen. Ich mag das echt, ich habe das schon länger gemacht, ihr habt das vielleicht nicht immer ganz so intensiv mitbekommen. Das ist nicht dieses Mal das einzige Mal, dass ich Geschenke mache an die Crew, ich mache das echt oft und ich mache das einfach gern. Personen, die es verdient haben, zu beschenken, das gibt nichts Schöneres. Von dem her, so, der Wind verhindert weiteres Gespräch. Ich hoffe, es hat euch gefallen, es tut mir leid. Aktuell windet es echt gerade wieder sehr stark. Also sehr stark. Ich sehe es einfach am Ausschlag. Danke, dass ihr zugeschaut habt. Ich danke, dass ihr mir die ganzen Jahre zugeschaut habt. Ich danke für jeden, der immer wieder mal was geschrieben hat, der ein Like dagelassen hat. Das war wirklich richtig, richtig schön. Ich glaube persönlich, dass jetzt die coolsten Filme wahrscheinlich vorbei sind. Wer weiß, wenn ich auf dem Kreuzfahrtschiff dann arbeite, 2024, könnte es weitere coole Filme geben. Aber das werdet ihr Step by Step sehen. Jetzt zuerst geht es mal für 7 Monate nach London. Also, danke vielmals für alles. Und ich wünsche euch eine wunderschöne Zeit. Wenn irgendwelche Fragen sind, einfach fragen auf YouTube oder Instagram. Ich beantworte eigentlich immer alles. Von dem her, danke vielmals für eure Unterstützung. Ich wünsche euch einen wunderschönen Abend.